müssen aufhören, weniger zu trinken. Noch einmal. Wir müssen aufhören, weniger zu trinken. Es gehen drei Musiker an einem Wirtshaus vorbei. Unsere Musiker das ideale Vorbild für meinen Vortrag, denn auch Sie sind der Meinung, wo ist mir jetzt ein Taktgefühl? Bitte aufstehen, das geht besser, oder? Schaffen wir das? Und? Wir müssen aufhören, weniger zu trinken. Ja, okay, sehr gut. Das, also diesen Leitsatz, den wiederholen wir jetzt alle, auch wenn die das ein bisschen empathielos machen, die Herrschaften, denn das wird eine Prüfungsfrage sein. So, okay. Also, meine Herrschaften, gemeinsam, wir müssen aufhören, weniger zu trinken. Bitte! Wir müssen aufhören, weniger zu trinken. Jetzt war sie bisher vorher. In der Hochsprache heißt es so schön bei Wilhelm Busch: Rotwein ist für alte Knaben eine von den besten Gaben. Im Burgenland heißt es: Roter Wein für alte Scheißer ist viel besser wie ein Weißer. Die Trauben im Keller, die roten, die weißen und die Muskateller. Die Zeit ist nun reif, nun will ich verkosten den Obstwein des Jahres, die heurigen Mosten. Ah, was schmeckt da so süß, was schmeckt da so bitter? Und langsam zieht auf im Gedärm ein Gewitter. Es blubbert im Bauch, es gäret im Fass, es wappert ein Schlauch und es drückt dich ein Schatz. Der Sturm ist jetzt reif, ich bestell bei der Froni ein Speckbrot mit Zwiebel und heiße Maroni. Dazu den Salat mit viel Kernöl und Bohnen. Ich will mich mit warmen Krabbeln belohnen. Die Plunzen vom Schwein mit viel Gas überbacken, dann dauert's nicht lang und schon musst du kacken. Es geht hinten los und jetzt frag ich den Inder, hilft mir beim Durchfall auch ein Soßenbinder? Ja, jetzt zwitzt dich im Darm, bist du reich oder arm? Und weinst du beim Kacken ein bisschen, dann geht's dir wieder Kaiserin Schissi.